Hallo zusammen, ich zeige den Tanz Come Dance With Me, 32 Counts, 4 Wände. Wir starten mit dem rechten Fuss und machen einen Lockstep in die Diagonale. Das heisst, wir gehen leicht schräg mit dem rechten Fuss, mit dem linken hinten einkreuzen und gehen nochmals mit dem rechten Fuss. Das ist ein Lockstep, Diagonal, 7, 8, Schritt, hinten kreuzen, Schritt und jetzt machen wir einen Skaff und machen das gleiche mit links. Mit dem Skaff kommen wir gleich in den ersten Schritt, Schritt, hinten kreuzen, Schritt, Skaff. Das zweite Mal machen wir den Skaff eher nach vorne, nicht mehr in die Diagonalen. Von Anfang an, 7, 8, Schritt, hinten kreuzen, Schritt, Skaff, links, hinten kreuzen, links, Skaff. Ich zähle es, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dann gibt es eine Jazzbox mit einem Cross und zwar machen wir rechts über links kreuzen, einen Schritt zurück mit links, einen Schritt nach rechts und mit einem linken Fuss über dem rechten Bein kreuzen. Das heißt, hört die Jazzbox auf. Machen wir nochmals die Jazzbox, das sind die vier Schläge. Kreuzen, Retour, Seite, Kreuzen. Das Gewicht ist jetzt vorne auf dem linken Fuss. Von Anfang an, zuerst Diagonalen rechts und dann Diagonalen links. 7, 8, Schritt, Skaff, Schritt, Skaff, Schritt, Skaff, direkt in die Kreuzte, Retour, Seite, Kreuzen. Einmal, wir zählen, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Das Gewicht ist vorne, ich gehe weiter nach rechts in eine Weif. Ein Schritt nach rechts, hinten kreuzen, ein Schritt nach rechts, vorne kreuzen. Das nehmen wir dazu. Von Anfang an, 7, 8, rechts und rechts, Skaff, links und links, Skaff. Kreuzen, Retour, Seite, Kreuzen, Seite, hinten, Seite, vorne. Das Gewicht habe ich wieder auf dem vorderen, auf dem linken Bein. Jetzt können drei Siser Step. Und zwar machen wir einen Schritt nach rechts, wir schliessen mit dem linken Fuss und kreuzen den rechten, über dem linken Bein, und das Gewicht nehme ich jetzt wieder vorne auf den rechten Fuss. Also, ihr seid angekommen, im Cross aus der Weif, das Gewicht ist vorne auf dem linken Fuss. Ein Schritt nach rechts, schliessen mit dem linken, und schauen, dass ich den linken vielleicht ein bisschen hinterher nehme, nicht auf gleicher Höhe oder vorne wie der anderen, dann kann ich besser kreuzen. Ich nehme den bisschen, hinterher, und nachher kann ich vorne durch in einen Cross. Das ist ein Siser Step. Okay, ich bin gekreuzt, sieben, acht, Seite, schliessen, kreuzen. Hier gibt es einen Hold. Und jetzt machen wir das Gleiche nach links, wieder einen Schritt nach links, den rechten hinunternehmen, ein bisschen zurück, versetzt, und den linken über dem rechten kreuzen. Wir gehen ab der Weif, die Jazzbox haben wir gemacht mit dem Cross, wir gehen in die Weif. Sieben, acht, Seite, hinten, Seite, vorne, Siser Step. Seite, schliessen, kreuzen. Nochmal eine, Seite, schliessen, kreuzen. Und es gibt noch einen dritten, wieder nach rechts. Seite, schliessen, kreuzen, und jetzt geht es aber gleich weiter ohne Pause. Seite nach links, hinten kreuzen, viertel Drehung, machen den Step Turn halbe Drehung, das heisst mit dem rechten Fuss einen Schritt vor, und drüllen über die linken Schulter halbe Drehung, nehmen das Gewicht führen auf den linken Fuss, jetzt ist der Tanz fertig, und wir können wieder mit dem hinteren Bein in die Diagonale starten. Gut, wir machen es nochmal ab der Weif. Wir haben die Jazzbox fertig, wir gehen in die Weif. Sieben, acht, Seite, hinten, Seite, vorne, Siser Step. Seite, schliessen, kreuzen, warten. Seite, schliessen, kreuzen, warten. Der dritte, Seite, schliessen, kreuzen, Seite, hinten, Viertel Drehung, Schritt vor, und eine halbe Drehung. Gut, jetzt denken wir alles zusammen von Anfang an. Zuerst Lockstep in die Diagonale, dann die Jazzbox, und dann kommen wir zu dem Teil, den wir jetzt geübt haben. Sieben, acht, Schritt, hinten, kreuzen, Schritt, Skaff. Schritt, hinten, kreuzen, Schritt, Skaff, Jazzbox. Kreuzen, retour, Seite, kreuzen. Weif, Seite, hinten, Seite, vorne, drei Siser Steps. Seite, schliessen, kreuzen, warten. Seite, schliessen, kreuzen, warten. Seite, schliessen, kreuzen, Seite, hinten, Viertelschritt vor, und eine halbe Drehung. Ich zähle sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. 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 Gut, wir gehen einmal rundherum. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Jazzbox kreutzen, retour, Seite kreutzen, Seite, hinten, Seite, drei Siser, Seite, schliessen, kreutzen, der zweite, Seite, schliessen, kreutzen, der dritte, Seite, schliessen, kreutzen, Seite, hinten, Viertel, Schritt, halbe Drehung Und Schritt, hinten, hinein, Schritt, schliessen, der zweite, schliessen, der zweite, schliessen, der zweite, schliessen, kreutzen, der zweite, schliessen, der zweite, schliessen, kreutzen, der zweite, schliessen, kreutzen, der zweite, schliessen, kreutzen, der zweite, schliessen, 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 Seiten, Schließe, Kreuze, Seite, Hineden, Seiten, Drü ужасen, Sitten, Schließe, Kreuze. Seiten, Schlüüsse, Kreuze, Sitten, Hineden, Viertel, Schritten, Halbes, Schritt, untere, Schritt, Posca take. Links und links Jazzbox, Kreuze, Retou, Hokuto, Sitten, Kruze, Sitté, Hineden,alko, Seiner, Sittenschlüsse, Kreutzon, Seite, schliessen, kreutzen, Seite, schliessen, kreutzen, Seite, hinten, Viertel, Step, dann halben. Gut, wie immer unten dran hat es einen Link für das Cueing und sonst einen Link zum selber durchtanzen. Danke, viel Spass, tschüss zusammen.